Also treffen sich zwei Sandler, sagt der eine zum anderen: „Hey, wo kimmst denn her?“ „Ja, vom Sandlerball.“ „Was, vom Sandlerball?“ „Ja, vom Sandlerball.“ „Und, war was los?“ „Ja, frei war was los. A Musik hat gespielt, zum Essen hat's was gegeben und zum Trinken hat's was gegeben und a Verlosung haben se auch noch gemacht.“ „A Verlosung, aha. Und, was hat's da zum Gewinner gegeben?“ „Ja, zum Gewinner hat's gegeben, der erste Preis war ein Arbeitsplatz.“ „Aha, so, und wer hat den gewonnen?“ „Hat sich keiner ein Los gekauft.“ Ja, ich war letztes Jahr im Sommer auf einer FKK-Safari in Afrika. Boah, das war super, gell. Bin ich ja nackert losmarschiert im Busch rein, gell. Und auf einmal kommt ein Elefant daher, denk ich mir, boah, den nemm ich jetzt, gell. Ich leg an, möcht schießen, fangt der Elefant das Lachen an. Sag ich: „Sag einmal, wie geht's denn da? Ich möcht dich da schießen und du fangst Lachen an, was soll denn das?“ Sagt der Elefant: „Ja, bevor du mich da schießt, musst du mir schon sagen, wie du mit deinem kleinen Rüssel so ein Wampen gefressen können hast.“